Grüß dich zurück. Wie du siehst, wir sind in Battleship angekommen. Das ist dieses komische Schifferl versenken. Jenes hier ist, glaub ich, an den vor einigen Jahren erschienenen Battleship-Film angelehnt. Ich glaube, das soll den Dings darstellen. Wie heißt der Schauspieler? En Liam Neeson, glaub ich, der hat einen General gespielt bei der Truppenübung auf Hawaii, ne? Wenn ich mich irre, bitte net bes sei, dann berichtige mich in den Kommentaren. Wie du siehst, ich hab noch net viel gespielt, ich hab's einmal vor längerem einmal probiert, so nebenbei einmal ein bissel. Und wir gehen mal Einzelspieler. Spiele das Originalspiel. Classic 10x10, was haben wir da noch? Also viel mehr haben wir noch net. Wähle eine Arena. Was gibt's denn da noch? Ostsee, okay. Da sind wir dann schon im Bereich Kolossbucht. Das schaut eher aus wie die Kassandra von Assassin's Creed Odyssey, ne? Kann man das irgendwie verändern oder müssen wir da so bleiben? Ist wurscht. Wir bleiben da in der Montevideo Bucht oder was es immer sein soll. Gehen wir mal weiter. Ja. Warte mal, oder verändern? Na, weiter. Wir probieren's auf Mittel. Spiel. Flotte aussenden. Ziehen zum Bewegen. Ah. Okay, so macht man das. Ah. Nee, weißt du was? Machen wir so. Dich drehen wir hier hin und dich können wir hierher drehen. So. So. Okay. Fertig. Einzelschuss, klicke auf eine Zelle. Wie du siehst, da haben wir die Balken, das sind die Schiffe, was halt angezeigt werden. Schießen wir mal. Daneben. Gegner ist dran. Toll. Puh. Ja, Maßen gehabt, ha? Puck. Daneben, Baby. Na gut, wenigstens ist der Giuseppe auch net besser dran, gell? Scheiße, weißt du, ich hab mir nie gedacht, dass ich mal solche Spiele auf meinem Kanal zeige. Der hat mich jetzt getroffen. Okay, wir müssen jetzt damit rechnen, dass das Schifferl am Arsch ist, gell? Puh. Ja. Hab ich mir gedacht. Sag einmal, wo hat denn der seine Schifferl positioniert? Ja, das war eh klar. Geht er mir jetzt auf den Spieß, Alter? Jetzt haben wir noch genau drei Schiffe. Supi, und vorher haben wir noch gar keins erwischt. Daneben. Ich bin dran. Das freut mich, dass ich dran bin. Puh. So blöd wird er wohl net sein, oder? Warte mal, wo könnt man denn das Schiff finden? Da! Ich glaab, 2017 is der Film aussekummen, Battleship. Do wo se auf der Flotte dann diese außerirdischen Raumschiffe antreten müssen. Oh, Treffer! Jetzt is halt die große Frage, wo geht's weiter? Ob der S3er, S4er oder S5er? Na, dann hat er do weiter. Wo halt die außerirdischen Raumschiffe dort in diese Übung eintreten, ne? So. Gegner is dran. Puh. So, ich mein, die Raumschiffe haben im Prinzip so wie das, im Prinzip a Hasbro Transformer-Mischung halt, ne? Kennst du eh, sagt dir was. Hat mir aber recht gut gefallen, der Film. Und vor allem die eine Sequenz in dem Film, wo se do auf dem Schiff san, die Amis und mit den einen Asiaten oder der Chines, was do war, keine Ahnung. Und wo der Chines in Ami dann verraten hat, wie se in die Wasserschlachten die Amis verarscht haben. Saugeil. Und dann eben die 10-minütige Sequenz wirklich mit Schifferl versenken gespielt. Das sag einmal. Toll, zwei Schiff noch. Macht euch auf eine lange Partie gefasst, weil ich hab bis jetzt ein Schiff angemurkst. Toll. Junge, wie besoffen bist denn du? Unsere Schiffe haben nur gerade Linien. Oh. Cool, das nächste is weg. Cool. Bäh. Gegner is dran. Boing. Hey, du Noob! Treffer. Jetzt sag aber net, dass der Idiot Hat der sein großes Schiff da stationiert? Hä? Cool, wir haben das Große angenommen. Ah, der war gut, der war wirklich gut. Daneben. Toll. Puh. Du, wie du vielleicht gesehen hast im Hauptmenü, ich hab zwar was gespielt einmal oder angetestet oder sonstiges, aber ich hab das nie angespeichert. Weil man eigentlich nie gedacht hätt, dass meine Verzweiflung so groß is in puncto Videospiele, dass ich mir sowas bring. Ehrlich. Oje, jetzt hat er unseren Großen. Ja, das war jetzt aber. Du Schwein, Alter. Ja, wir haben verloren. Super toll. Ah, der hat das so gemacht, der war ganz gescheit. Beste Treffersträhne, okay? 3 von 5, 5 von 5. Treffer 17, bla bla bla, weiter. Bist du deppert, wie heroisch. Kriegen mer jetzt Levelpunkte oder was? Oh. Mir gangen ins Hauptmenü. Passt. Ich hoff, du hast jetzt a bissl a kleine, ja, du weißt eh, was ich sagen will. Ich werd jetzt schauen, dass ich das Video heut noch auf YouTube uffibring und a kleine Abwechslung so zwischeneini. Ich weiß, mein Kanal bietet momentan net viel Abwechslung. Ich geb es ja zu. Aber, ja. Tut mir leid. Ich will jetzt nimmer viel drüber reden, weil ich hab das in den letzten Wochen schon so viel geschimpft über Videospiele, dass mir auch schon auf die Eier geht. Ich wünsch dir dabei was und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder, beim nächsten Spiel, egal was es immer sein wird. Und ein paar kleine Spiele hab ich noch, die will ich so kurzzeitig einmal anzocken. Und es gibt auch einige Spiele, die ich mir schon geholt hab, die möcht ich aber komplett sagen. Aber alles im Laufe der Zeit und in dem Rhythmus, den ich momentan hab, so. Und Fallout 4 kehrt eh bald zurück, aber dazu dann, wann's soweit ist. Es sollte in den nächsten Tagen einmal ein Infovideo drüber aufploppen, was ich vorhab. Und dann werd's ihr mehr sehen. Bis zum nächsten Mal. Baba.